In diesem Video werde ich euch zeigen, wie ihr den Song Seven Nation Arm von White Stripes auf Gitarre spielen könnt. Ihr benötigt dazu nur die oberen beiden Seiten, die obere E-Seite und die zweite Seite von oben, die A-Seite. Fangen wir am besten auch schon an. Mit der leeren A-Seite zweimal. Nun greifen wir auf der A-Seite mit dem Ringfinger im dritten Bund, nehmen ihn wieder runter und spielen die Seite leer an. Nun wechseln wir auf die E-Seite ganz oben in den dritten Bund. Die spielen wir mit dem Ringfinger. Nun mit dem Zeigefinger am ersten Bund auf der E-Seite. Und die E-Seite leer anspielen. Auf der A-Seite ist das jetzt wieder genau das gleiche. Leer, leer, drei, leer. Wieder auf die E-Seite im dritten Bund. Erster. Wieder in den dritten. Erster. Das war es eigentlich auch schon. Ich wiederhole das jetzt noch einmal. A-Seite leer, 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 drei, leer, E-Seite. Drei, eins, A-Seite. Leer, leer, drei, leer, E-Seite. Drei, eins, drei, eins, und im Ganzen hört sich das dann so an. Ich wünsche euch viel Spaß beim Üben. Bis zum nächsten Mal.